habe schon 3 Tage kein Weißbier mehr gesehen. Dafür jede Menge Drachen, Lindwürmer, Prinzessinnen, sieben auf einen Strich. Und dann der Stau vorm Brunntal-Dreieck. Ich hab ja gleich gewusst, dass die Horst voller Gefahren steckt. Spätestens wie der König zu mir gesagt hat: „Kasper, geh, fahr ins Wunderland.“ Da war mir das sonnenklar. Ah, die nächste kann auch nicht weit sein. Da steht nämlich schon ein Schultl. Also Kinder, sobald ihr die Gefahr seht, schreit ihr ganz laut. Ich verlass mich auf euch. Obacht! Kasper! Nee, das Schultl hab ich doch schon gesehen. Vorsicht! Ja, das weiß ich doch. Da braucht ihr nix sagen. Ah, das ist das verdammt. Ah, Kasper, da drauf hab ich schon lang gewartet. Jetzt gehörst der Katz, jetzt hilft dir nix mehr. Ha! Und da, und da. Und da, und nimm dies. Und nimm dies. Ich nimm schon. Ach so, au, au, au. Ist der bewusstlos? Tut der nix mehr? Ach so, ja dann. Aber jetzt ist genug. Ah, was ist jetzt das? Flagranti. Wunderland. Wunderland. Ja, da braucht's kein Wort mehr nicht, Kinder. Ich glaub, ich bin am Ziel meiner Wünsche. Juhu! Oh, oh, mein Kopf. Oh, oh, oh. Was muss mein trübes Auge sehen? Der Teufel dort, er liegt im Dreck. Wie soll ich so etwas verstehen? Wer brachte den Dämon zur Strecke? Kasperl! Ah, er war in der Überzahl. Der Teufel, ein Versager! Die Leistung finde ich mager. Ruhig auspeitschen, Majestät. Folter oder der wird geköpft. Halt ein! Lass deine Schneide ruhen. Du hast schon bald genug zu tun. Ich bin das selbst zutiefst verärgert. Nennt Königreich sich solch ein Staat? Müsst König arm geheißen werden, was solch einen miesen Teufel hat. Ja, lasst's mich doch grad wieder aus. Ich komm ja schon mit. Horch, ich höre den Kasperl sprechen. Bald wird meine Ehr sich rächen. Ui! Geh, da schaut's, wen wir dabei haben. Den Kasperl. Wo habt's denn den erwischt? Gleich in der nächsten Ortschaft. Ja, in flagranti. Gut, dass ihr den gleich mitgebracht habt. Da machen wir einen kurzen Prozess. Majestät, Daumenschrauben, Fingernägel, Vierteilen, Köpfen. Ja, und nicht zaudern. Obacht mit den Ohren! Ja, ja, was machst denn du da, ha? Du, geh mal her da. Was machst denn du, au, bei den Gallenvögel, ha? Au! Ah, was ich? Ja, nix eigentlich. Ich bin bloß, ach, ich bin bloß in so einer Erbschaftssache. In so einer Erbschaftssache unterwegs. Eine kleine Verschwörung gegen Kasperl und den König und so. Wie? Geh, Tante, bist du denn wahnsinnig? Das kann uns einen Grand kosten. Ah, und deswegen lass ich mir mein Schädel traktieren, weil du mit ihm gegen meinen Chef konspirierst. Was? Ich transpirier nicht. Und er transpiriert auch nicht. Und Hex ist auch nicht transparent. Die Wahrheit, sie ist nun am Licht. Es kommt des Henkers Zeit. Ja, ha, ha. Gesteh dir bereit. Schee scharf. Um Gottes willen, ich mag net sterben. Ich bin ja noch so jung. Jetzt stell di net so an. Da kann man uns sowieso noch net hierichten. Habts ihr a Ahnung? Ich hab mei Campingtöpfe immer dabei. Um Gottes willen, um Gottes willen. Ich hab dir gesagt, du sollst di net anstellen, geh du voran. Alle miteinander, her mit euch! So, Henker, walte deines Amtes, führe den Schlag grad ins Genick. Und für uns zur Untermalung lasst ertönen die Musik. Schee, schee, wunderbar. Es ist ein hoher Preis, ein Mann der Zeit, die Gier nach Reichtum, Macht und Geld. Die Gier nach Reichtum, Macht und Geld. Doch kommt die Einsicht erst dann zum Schein, wenn einem der Kopf abfällt. Es ist ein hoher Preis, den man bezahlt für die Gier nach Reichtum, Macht und Geld. Doch kommt die Einsicht erst dann zu Schein, wenn einem der Kopf abfällt. Es ist ein hoher Preis, den man bezahlt für die Gier nach Reichtum, Macht und Geld. Doch kommt die Einsicht erst dann, so scheint mir, wenn einem Des hätt jetzt mei Kopp aa sei kennen. Großes Unrecht ist geschehen. Doch Kasperl, du bist nun gesühnt. Dein König hat es eingesehen. Und horch, was ich dir jetzt verkünd. Mein Auftrag soll sich nun erneuern. Es gilt zu suchen. Ja, ich such's ja schon, des Wunderland. Wieso Wunderland suchen? Des is eh gleich da vorn. Ach so, da is des. Des is ja riesig. Lasst uns nicht länger hier verweilen. Es gilt, ins Wunderland zu eilen. Und ich, eiserne Jungfrau, Schneekopptopf? Nein, meine Söhne gingen flöten, da bist du auch nicht mehr vonnöten. Is recht, Majestät, dann geh ich jetzt heim zu meine Daumenschrauben, eisernen Jungfrauen, Schneekopptöpf und so weiter. Daumenschrauben, eisernen Jungfrauen. Ein ekelhafter Kerl. Ja, ja. Bin ich froh, dass der weg is. Eiserne Jungfrau, Schneekopptöpf. Ein wahrlich wunderbarer Vorgang. Nun, lasst uns gehen. Es fällt der Vorhang.